Pendenza vela madem ponchin dagin chivom pendenten shula kajin chempung gonen jesonte Kusun toging edun saldus sangye chedan soge jonamla janju badu dani kyapsujim Dagin jin so jim pesunamji Drola panjaya sangye jompa sho sangye chedan sungye jonamla Chanjo badu dani kyapsujim Dagi jin so jim pesunamji Drola penjaya sangye jompa sho sangye chedan sangye jonamlam Chanjo badu dani kyapsujim Dagin jin so jim pesunamji Drola penjaya sangye jompa sho sem chantam jen devan deven judan dempa jujim Dunai dan dunai jin judan dewa jujim Dunai memban dewa damba damin dewa jujim Nidin chandan nidan dravetan om sempola nempan junje sem chantam jandevan Vinjudan dempan junjin Dunai dan dunai jin judan dewa jujim Dunai memban dewa damba damin dewa jujim Nidin chandan nidan dravetan om sempola nempa junje sem chantam jandewa dan deve judan dempa junjim Dunai dan dunai ji judan dewa jujim Dunai memban dewa damba damin dewa jujim Nidin chandan nidan dravetan om sempola nempa junjim Heute Vormittag möchte ich mit euch über diese Kunst sprechen, zu beten. Eine Fähigkeit, die vielen von uns verloren gegangen ist. Und wisst ihr, da kann ich euch auch aus Erfahrung sprechen. Ne? Ich komme aus einem Pfarrhaus und das ist nicht eine Erleichterung gewesen. Ja? Und wenn ich etwas nicht wollte in meinem Leben, dann war es
mich verbeugen, auf irgendwelche aus fremden Götter Bezug nehmen und beten und glauben und so weiter. Ja, also das Gebet war bei mir verstummt seit dem Alter von 12, 13 Jahren. Das war verstummt und eigentlich mit ziemlichen Aversionen verbunden. Der Familie zuliebe ging ich weiterhin ab und zu mal mit in den Gottesdienst, wo ja mein Vater auf der Kanzel stand und ich dann die ganzen Diskrepanz zwischen Kanzelpredigt und Privatleben mitbekam. Nicht wahr? Also, okay. Hat Heilung stattgefunden, ne? Wunderbar. Also ist hier nicht das Ende der Reise gewesen, sondern nur ein Zwischenstadium. Und dann bin ich also erst war ich natürlich im Zen unterwegs und Vipassana, da wurden diese Punkte nicht getriggert. Also sehr wenig. Es wurden da so ein paar Pali-Rezitationen gemacht. Das kann man ja irgendwie mitrezitieren und weiß nicht, so ein bisschen weiß man ja, so wie jetzt gerade auf Tibetisch, so ein bisschen ahnt man ja, worum es geht, aber es belästigt einen nicht allzu sehr, weil die Worte nicht in der eigenen Muttersprache sind und nicht so direkt, ja, und einen nicht so erinnern an Gesänge in der Kirche oder Gebete und da muss man eventuell noch aufstehen für dieses Gebet und hinsetzen für das nächste Gebet und zum Beispiel dieses Samantabhadra Wunschgebet würde unter Umständen damit verbunden, dass einige von uns, die das Gebet auswendig kennen, aufstehen und währenddessen Verbeugung machen und so weiter. Ja, also man kann alle möglichen Triggerpunkte noch finden, die man noch ein bisschen stimulieren könnte. Und jetzt habe ich mir gestern erlaubt, dass wir dieses Gebet also am Schluss der Shakyamuni Sadhana rezitiert haben. Für einige von euch war es ja zum ersten Mal. Und natürlich für viele auch ein etwas befremdliches Erlebnis. Ja, da so eine ganze Gruppe und dann rezitiert man da irgendwie. Das hört ja gar nicht auf. Das geht immer weiter. Da war schon die ganze Sadhana, an die haben wir uns ja schon gewöhnt und dann geht es nochmal doppelt so lang weiter. Mit doppelt so viel Text. Und was da alles drinsteht, um was da alles, also, ja, ich kann da gut mitfühlen mit euch und ich möchte zu euch ein bisschen darüber sprechen, wie anders das ist, wenn wir unsere Sprache auf diese Art in der Mahayana-Tradition nutzen. Das hat nichts mit Tibetisch zu tun, das ist Mahayana-Tradition allgemein. Ja? Das kommt ja aus Indien und das ist allgemeiner Mahayana. Und ich glaube, die Hauptaufgabe also gerade jetzt nehmen wir mal ruhig dieses Gebet, dieses Samantabhadra Wunschgebet der vortrefflichen Aktivität. Eigentlich ist die Hauptaufgabe, Grenzen zu sprengen. Aber volle Kanne. Ja, also reinzugehen in alle begrenzenden Vorstellungen von uns selbst, von dem, was mit Bodhicitta möglich ist, von dem, was wir Buddha-Aktivität nennen, von dem, was wir Vorstellung an Zeit und Raum haben, Vorstellungen von Schleiern und Begrenzungen, denen wir unterliegen, scheinbar unterliegen. Also eigentlich ist so ein Gebet, also jetzt mal ein bisschen salopp gesagt, ist so ein Sprengsatz, ne, den wir anbringen und mit dem wir uns tagtäglich in die Luft jagen. Ja, also all unsere Begrenzungen, ich habe das tagtäglich praktiziert und ich habe erst mit der Zeit, weil zu Anfang kriegt man das gar nicht alles mit, aber es werden alle Vorstellungen, ich zitiere dann nachher mal ein paar Beispiele, alle Vorstellungen, also zu Anfang kam es mir vor, als würde mein Herz so gedehnt, so wie so
als würden also Expander-Übungen in meinem Herzen stattfinden. Ja, so. Ja, und natürlich habe ich dieses Gebet kennengelernt in einer Phase, wo ich noch ziemlich stark im Wirklichkeitsglauben gefangen war. Und dieser Wirklichkeitsglauben, der wird erstmal gedehnt, bis du das ganze Ding nicht mehr halten kannst. Und dann, ja, und das ist, was ich mit dem Sprengsatz meine, das ist mehr als dehnen. Irgendwann kracht es. Ja? So, es lässt sowas von nach. Und das ist so die eine Aufgabe, die diese Art Bodhisattva-Gebete haben. Und das ist auch die Unverschämtheit der Mahayana-Sutras, die beanspruchen gar nicht mehr wirklich zu sein. Die beanspruchen nicht mehr, dass sie hier in Zeit und Raum so haben stattfinden können. Wenn ihr euch mal dieses Sutra da jetzt, dieses Flower Garden Sutra, dieses Avatamsaka Sutra mit dem Gandharvyuha hinten dran, wenn ihr euch das mal vornehmt, die Szenarien, die da beschrieben werden, die können unmöglich so stattgefunden haben. Weil allein, wenn du die Anzahl der Teilnehmer, der Zuhörer an diesem Sutra dir anhörst, ja, das sind mal gleich Millionen und Abermillionen, die gleichzeitig zuhören. Und alles ohne Übertragungsmedien, ja, alles ohne sondern einfach mal so. Und die sollen dann, also jetzt nicht bei dem Sutra, aber bei anderen Sutras, die sollen dann alle noch auf dem kleinen Geierberg bei Rajgir irgendwie unterkommen und so. Geht gar nicht. Und wenn du dir dann anguckst, wie lang denn dieses Sutra unterrichtet wurde, da steht nicht 1 Tag, 3 Tage und so. Da steht irgendwie bei manchen dieser Sutras, ja, und dieses Sutra wurde begonnen zu unterrichten, hat nie aufgehört. Weltzeitalter dauert der Unterricht dieses Sutra. Es geht gar nicht mehr um etwas, was konkret so hat stattfinden können. All dieses Festhalten an normalen Bezugsrahmen, ja, das wird alles aufgedehnt. Da geht es dann nicht mehr um ein Universum, um einen so einen Trikilokosmos, der ungefähr so unseren Vorstellungen von einem Universum entspricht. Da geht es dann um unzählige von diesen Universen, in denen gleichzeitig unzählige von Buddhas dieselbe Unterweisung für unzählige Zeitalter geben und für unzählige Ozeane von Zuhörern und so weiter. Also, versteht ihr? Reine Provokation. Ja, oder Inspiration. Ihr könnt es jetzt nehmen, von welchem Winkel ihr das so wollt. Ja, so. Ich versuche jetzt natürlich dann den Ansatz rauszuarbeiten, dass es für mich eine riesen Inspiration ist. Auch eine, die man dann auf die Seite legen kann, man muss sich dem nicht ständig aussetzen. Aber okay, das ist so der eine Aspekt. Da wollte ich euch einfach mal beruhigen. Falls ihr solche Gedanken gehabt habt gestern beim Lesen, kann so nicht oder kann doch gar nicht sein oder wie soll das überhaupt sein und so. Ich werde ein bisschen erklären, wie man das verstehen kann. Ich werde es ein bisschen erklären, ja, so im Rahmen meiner kleinen Möglichkeiten. Der andere Aspekt, also das findet ihr zum Beispiel nicht in dem christlichen Gebet. Das ist eigentlich, was ich sagen wollte. Das ist völlig anders. Es geht hier nicht um einen begrenzten Realismus, sondern es geht hier um eine grenzenlose Wirklichkeit. Eine Wirklichkeit, in der die einengenden Vorstellungen von Zeit und Raum bereits aufgelöst sind. Und Ich-Bezogenheit überhaupt keine Rolle mehr spielt, in der wir in unendlicher, grenzenloser Verbundenheit mit allem sind. Um diese Wirklichkeit geht es. Okay? Deutlich anders, als was wir aus normalen Gebeten so gewohnt sind. Ja? Und dann geht es, und deswegen wird das ja hier dieses was wir Wunschgebet nennen oder besser noch ausgedrückt Wunschpfad, das wird auf Sanskrit Pranidhana genannt. Dieses Konzept von Pranidhana, das muss ich euch auf jeden Fall erklären. Das würde dann auf Tibetisch als Mönlam übersetzt, Wunschpfad oder Pfad des Strebens ist noch besser, Pfad der inneren Ausrichtung.
Mön bedeutet sowas wie eine Inspiration, so etwas, worauf ich mich voll und ganz einlasse und ausrichte. So. Und Lam bedeutet Pfad. Und wir gehen also einen Weg. Und es ist ein Riesenunterschied zu Gebeten, gibt es ja auch in der tibetisch-buddhistischen Tradition Gebete, wo man so um Segen bittet und so. Hier geht es gar nicht so darum, die klassischen Bodhisattva-Gebete dienen dazu, uns im Bodhicitta des Strebens und der Anwendung, diese beiden Aspekte des relativen Bodhicittas, darin zu unterstützen. Und was wir beten, was wir da singen, rezitieren, das tun wir. Das ist ein inneres Engagement. Und auch wenn wir nicht sagen können, das mache ich jetzt so, so sagen wir, wenn ich doch nur in der Lage wäre, würde ich genau das praktizieren, würde ich genau das umsetzen. So wäre es eigentlich, wie ich unterwegs sein möchte. Also, wenn Sudana, dieser Pilger, der in den Samadhi von Samantabhadra eintaucht, dann so durch die Inspiration von Samantabhadra dieses Gebet äußert, dann ist das die Vision, die sich in ihm auftut, wie er sieht, also eigentlich beschreibt er uns, wie er in dem Moment die Aktivität der Buddhas und Bodhisattvas erlebt und wie sich in ihm alles öffnet und er vielleicht zum ersten Mal, aber das ist jetzt das Ende einer Reise, aber so richtig spürt, dass es keinen Grund gibt, die Vision von sich selbst einzuengen, was uns möglich ist. Und da geht es nicht darum, was uns Menschen möglich ist, sondern was aus dem Nicht-Selbst heraus möglich ist. Okay, das ist die Dimension des eigentlichen Bodhicitta. Und ich werde nachher noch Beispiele nehmen. Ich will euch nur dieses Grundprinzip von Pranidhana erklären. Ja, wir setzen uns mit etwas in Bezug, wir können Samantabhadra visualisieren, wir können den Buddha, wir können alle Buddhas, wir können unendliche reine Gefilde visualisieren. Eigentlich alles immer, was da beschrieben wird, das visualisieren wir, da tauchen wir ein. Wir machen sozusagen einen Besuch in den reinen Ländern der Buddhas, also in der reinen Wahrnehmung der Erwachten. Das sind keine getrennten Länder, sondern das ist deren Wahrnehmung. Und diesen Besuch machen wir und gehen mit der Inspiration so in die grenzenlose Herzensöffnung gehen zu können. Diese grenzenlose Herzensöffnung, das ist das konkrete Umsetzen von Liebe, Mitgefühl, Freude, Gleichmut, die 4 Unermesslichen, wenn wir sie rausholen aus den limitierenden Vorstellungen von, ja, ich wäre ja schon froh, wenn ich beim Entwickeln von Liebe und Mitgefühl so ein paar Menschen in diesem Leben nutzen könnte, vielleicht auch ein paar Tieren und so. Und ja, also so dieses Begrenzende, was wir immer haben. Und dass wir denken, ja, in diesem Leben, ja, was dann später kommt, weiß ich nicht. Und hier werden alle Bezugsrahmen werden gesprengt. Ja? Grenzenlose Wesen in unbegrenzter Zeit, mit unbegrenzter Weisheit, mit unbegrenztem Mitgefühl. Es entsteht eine Vision, die ihresgleichen sucht. Deswegen ist dieses Gebet, dieser Wunschpfad ist so berühmt geworden. Es ist eine frühe Version dieser Bodhisattva-Gebete, aber das ist nicht das allererste. Und ist so berühmt geworden, weil man es eigentlich gar nicht mehr übertreffen kann. Geht eigentlich gar nicht mehr. Ja, man kann nicht noch weitere Visionen entwickeln, noch weitere Formulierungen entwickeln. Es ist, wie wir ja gestern gelesen haben, ist das eigentlich so das Maximum. Ja? Und jetzt haben wir Mühe damit, ja, aber ich und wie es wirklich ist. Und ich kann doch nicht etwas wünschen,
wo ich gleich schon Zweifel habe, dass das ja gar nicht geht oder so. Ja? So, wie soll denn das? Soll ich nicht lieber mal so richtig kleine Brötchen backen? Ja? Ja, die kleinen Brötchen, weil wir sie klein backen, sind schon eine begrenzte Vision von dem, was möglich ist. Wenn wir klein denken, werden wir Kleines verwirklichen. Und dieser Zusammenhang, der wird genutzt in den Bodhisattva-Gebeten. Großdenken, so groß, dass das Ego platzt. Ja? Nicht mehr sich auferlegen lassen, ich bin so klein, mein Herz ist rein. Ja? Ja, machen wir nicht mehr. Ja? Ich bin so groß, mein Herz ist riesig. Ja? Ja? Okay. Weil ich niemand mehr zu sein habe und weil ich das durchschaue, weil dieser Geistesstrom das durchschaut, dass es niemanden zu retten gibt, dass das Leid gar keine Substanz hat, dass diese Bezüge von Raum und Zeit gar nicht haltbar sind und dass es da eine Gleichzeitigkeit gibt, das ist ja ein starker Punkt in diesem Gebet, in diesem Wunschpfad. Diese Gleichzeitigkeit der erwachten Aktivität in allen Zeiten, Vergangenheit, Gegenwart, Zukunft, in allen Universen, dieses gleichzeitige im Jetzt, alles durchdringen, die Aktivität ist gar nicht für später, die ist für jetzt. Da wird nichts aufgehoben und aufgeschoben, wenn ich dann mal groß bin. Das ist jetzt. Okay, wollen wir es mal durchgehen so ein bisschen? Ich habe euch jetzt so den Bezugsrahmen aufgespannt. Ich weiß, ich habe euch mega provoziert, aber irgendwie musste ich ja uns dazu kriegen, dass wir das alle mal von Anfang bis Ende durchlesen, oder? Nichts besser als das als Gruppe zu machen, bei denen unter Ankündigung, die dann freiwillig da sind, ja? Und ich hoffe, ihr habt euch die Freiheit genommen, zwischendurch auszusteigen, falls euch das nicht entsprochen hat. Wir werden das jetzt auch nicht wiederholen. Das ist ja nur so ein Geschenk, was ich euch mache. Weil dieses Gebet mit einigen anderen, aber es war eins der wesentlichen, mich unglaublich geprägt hat. Es hat bei mir die Grenzen geöffnet. Und wieso sollte ich euch das vorenthalten? Vielleicht gibt es unter euch ein paar, die sagen, wow, super, dass ich das endlich mal kennenlerne und ein bisschen verstehe, was es damit auf sich hat. Ich mache das mal einmal in der Woche oder so oder wenigstens an Vollmond oder ich mache das einfach immer mal wieder, um an dieser Vision so anzudocken. Das ist meine Idee. Ich denke nicht, dass jetzt alle, die hier zuhören und so, dann irgendwie das machen müssten, sondern das ist einfach nur so, okay, es gibt auch was anderes als Vanilleeis, ne? Es gibt auch besondere, ja, es gibt auch etwas ungewöhnlichere Angebote. Ja, jetzt nehmt doch mal so das alterprobte Samantabhadra Wunschgebet und lasst mal all eure Hemmungen, all das, was ihr so aufgebaut habt an Widerständen gegenüber Kirche und Glauben und so, lasst das doch mal beiseite und guckt euch das doch mal an. Was macht das, wenn das Herz mitgeht und das erlebt, während wir das lesen? Ja? Wir brauchen das nicht laut zu lesen. Laut ist immer eine Verstärkung, aber wir können es kontemplieren, wir können es nach und nach nehmen. Da steckt ja viel drin. Also ich gehe nochmal durch, was wir eigentlich haben. Wir haben diesen Wunschpfad der vortrefflichen Aktivität selbst. Das sind nur 7 Seiten. Ne? Ja, mit viel Platz. Guck mal, wie wenig da auf so einer Seite steht. Ne? Das ist also viel Platz zwischen den Zeilen. Ne? Und das ist natürlich in Versmaß. Ja? Das ist auf Tibetisch, kann man das auch singen mit einer schönen Melodie. Aber dann geht einem natürlich der Text verloren, der Inhalt verloren. Deswegen denke ich, macht es nicht auf Tibetisch, es sei denn, ihr kennt es schon richtig gut. Macht es lieber auf Deutsch.
Und okay, das ist das eine, was wir haben. Dann gibt es die Wort-für-Wort-Erklärung, die ich euch auch zur Verfügung gestellt habe, heißt Kommentar zum Samantabhadra Wunschgebet. Und da wird das Gebet selbst nicht noch wieder komplett so im Ganzen geschrieben, sondern es werden die wichtigen Worte des Gebetes im tibetischen Kommentar erklärt. Und das habe ich damals übersetzt, als wir das war eins dieser Gebete, die Gengen Rinpoche wollte, dass wir sie im 3-Jahres-Retreat regelmäßig praktizieren. Ja? Im ersten Retreatjahr, in der zweiten Hälfte des ersten Retreatjahres wurden wir mit diesem Gebet vertraut gemacht und dann habe ich den Praktizierenden das ins Englische und Deutsche übersetzt. Und da ist das Wesentliche hier für uns jetzt ist, wir haben die ganze Gliederung. Ja, es gibt ja Passagen, habt ihr gemerkt, die gehören zusammen und die haben gemeinsame Überschriften. Es gibt ein 7-teiliges Gebet, was sehr berühmt geworden ist, was hierher stammt, das berühmte Jeni Sudak. Und es gibt dann die ausführlichen, detaillierten Erläuterungen. Das könnt ihr so durchblättern. Es geht darum, wie wir das Bodhicitta entwickeln und stabilisieren können. Und dann die vielen Wünsche für uns selbst. Also ich zitiere jetzt mal gerade hier aus dem Kommentar. Also die Wünsche, die fangen an damit, mit den Wünschen der reinen Anliegen. Ja? Dann der Wunsch, den Erleuchtungsgeist nie zu vergessen. Das hat aber viele, viele Unterpunkte. Zum Beispiel in einer Vielfalt von Sprachen, in unzähligen Sprachen zu unterrichten und so weiter. Der Wunsch für unbelastetes Wirken, der Wunsch, Lebewesen zu Glück und höchstem Wohl zu führen. Dann das Bodhicitta des Rüstungsanlegens, der Wunsch, gleichgesinnte Gefährten zu finden, der Wunsch, spirituellen Freunden zu folgen und sie zu erfreuen, den Buddhas zu begegnen und so weiter und so weiter. Der Wunsch, in allen Zeitaltern, in allen Bereichen immer in die reinen Gefilde, das heißt in die Samadhis der Buddhas einzutreten. Und es geht also, ich weiß, ich kann das gar nicht alles vorlesen, ne? Aber es steht euch zur Verfügung. Und diese vielen, vielen Wünsche und Wort-für-Wort-Erklärungen, die dann rausgenommen werden und wo die Worte definiert werden. Das war natürlich für mich sehr wichtig, diese Worterklärungen zu haben, damit ich den Text überhaupt übersetzen konnte. Wenn es diese Wort-für-Wort-Erklärung nicht gehabt hätte, ja, dann rudert man mit den tibetischen Begriffen und weiß gar nicht so richtig, was ist denn nun wirklich gemeint. Und dieser Text, der wäre also diese Wort-für-Wort-Erklärung ist für diejenigen von euch, die sich darauf einlassen wollen, die Garantie, mit dem Verständnis richtig unterwegs zu sein. Und dann kam es natürlich dazu, dass diese Unterweisung gegeben wurde und dann haben die Retreat-Praktizierenden sich die Mühe gemacht, so die Essenz der Unterweisung, die ich damals gegeben habe, abzutippen und wir haben daraus dann einen knappen Kommentar gemacht, wo diese Passagen für euch sehr leicht verständlich nochmal erklärt werden. Also das nennt sich dann Erläuterungen. Habe ich dann Sangchö-Manlam, so heißt das halt auf Tibetisch, das ist der Wunschpfad der vortrefflichen Aktivität. Sangchö heißt vortreffliche Chö-Aktivität. Das steht uns alles zur Verfügung und ich werde das also heute nicht machen. Okay? Das ist immer der Vorteil von diesen essentiellen Unterweisungen. Ich sage euch nur, das gibt es.
Auch tibetisch mit dem Gesang könnten wir auch mal gucken. Da kannst du jede Melodie, ich weiß jetzt gar nicht mehr, dann in Gene so das ist die Melodie. Ne? Okay. Und das ist ganz einfach. Und damit kannst du alles singen. Ne? Ja, wir konnten das früher natürlich auswendig, die entscheidenden Passagen. Der Heiko kann es vielleicht immer noch, ich weiß es gar nicht. Er ist gerade verschwunden, der ruht sich aus, oder? Okay, wir... was die Schüler zusammengeschrieben haben, das nennt sich Erläuterung. Das steht auch, das habe ich euch auch hochgeladen, könnt ihr euch runterladen. Ich stelle euch dann auch gerne hier die Texte von mir zur Verfügung, wenn es noch welche gibt, die Fotokopien haben möchten. Aber das ist nur, damit ihr das nacharbeiten könnt, wenn es euch inspiriert. Und jetzt würde ich sagen, nehme ich noch... Ich lasse jetzt mal meinen Blick so schweifen über das Gebet und nehme hier und da Stellen heraus, die ich gerne mit dem Mahamudra in Verbindung bringen möchte. Ja, diese Form des Betens ist eine Mahamudra-Form des Betens. Ja? Mahamudra, diejenigen, die schon so Erklärungen dazu bekommen haben, da gibt es zum Beispiel das Hindernis, an die konkrete Existenz von Zeit zu glauben. Oder das Hindernis, an die konkrete Existenz von räumlichen Bezügen zu glauben und so weiter. Ja? Da gibt es das Hindernis zu glauben, Erwachen könnte in der Zukunft stattfinden und solche. Ja? Das sind ganz klassische Hindernisse, Schleier, die immer am Schluss der Mahamudra-Bücher angeführt werden. Wenn ihr in den Ozean des wahren Sinnes schaut, dieses blaue Buch, dann habt ihr die letzten Abschnitte, die letzten Lektionen in diesem blauen Buch, da geht es um all diese irrigen Anschauungen. Ja, die irrige Anschauung, dass zum Beispiel Krankheit tatsächlich existiert. Oder die irrige Anschauung, da kann man dann dazu nehmen, dass Tod tatsächlich existiert. All diese, ja, das wird in den zusätzlichen Erklärungen jeweils angesprochen, findet aber hier schon seinen Ausdruck. Also die irrige Anschauung, dass die Menschen, die mir begegnen, keine Buddhas sind. Sind sie auf eine Art ja auch nicht, aber auf eine andere Art sind sie es doch. Ja? Und jetzt habe ich die Wahl, wie ich in der Welt unterwegs sein möchte. Und bei dieser Wahl, mit welcher Sicht ich unterwegs bin, unterstützt mich jetzt solch eine Art Wunschpfad, der ja nicht aus didaktischen Gründen von jemandem niedergeschrieben wurde, sondern der plötzlich entstanden ist. Es ist rausgesprudelt aus dem Sudana. Das ist nicht, der hat sich nicht in Wochen und Monaten der Kleinarbeit hingesetzt, um dieses Gebet zu formulieren. Das ist wie zum Beispiel das Gebet, das Mahamudra-Gebet des dritten Karmapas, das ist in einem Schwung rausgekommen. Ja? Und so ist das. Karma Chakme zum Beispiel, die ganzen Kommentare, die ich euch schon gelehrt habe, jeder dieser Kommentare wurde von Karma Chakme in Versform am Stück in einem Rutsch gelehrt. Immer in der Mittagspause. Ja, da musste sein Schüler antanzen und hat dann, das gibt auch eine tibetische Kurzschrift und hat dann, wie nannte man das früher bei uns, wenn die Steno. Der hat tibetische Stenografie, der hat in Steno-Notizen mitgeschrieben, was bei Karma Chakme, was der so rausgegeben hat, in Versform und hat es dann in die Schlussform. Und so sind diese Dinge entstanden und zuerst ja auch gar nicht schriftlich niedergelegt, sondern nur mit dem Gedächtnis weitergetragen. Also einfach nur, dass ihr wisst, ihr unterliegt jetzt hier nicht einer didaktisch ausgeklügelten Manipulation und so, sondern
Da hat es mal so eine Vision gegeben, die wurde weitergegeben. Ihr könnt andocken, ihr könnt es sein lassen. Okay? Und jetzt fängt es an. Das Gebet nimmt Bezug in dem ersten Satz auf Manjushri. Das ist spannend. Was hat denn der hier zu suchen? Das bedeutet für diejenigen, die sich auskennen mit solchen Gebeten und Sutren und so, dass dieser Text eigentlich von der höchsten Weisheit handelt. Dass er in die Kategorie gehört wie Abhidharma-Texte. Also es geht um das Eigentliche. Deswegen taucht Manjushri da auf. Es geht um tiefste Seinserkenntnis. Ist euch aufgefallen, dass Gampopa den Schmuck der Befreiung auch mit einer kurzen Hymne an Manjushri beginnt? Ist auch so ein Abhidharma-Text. Ja? Okay. So viele Buddhas auch immer in den Welten der 10 Richtungen verweilen. Ich verbeuge mich ausnahmslos und voller Inspiration vor all diesen Löwen unter den Menschen. Ne? So. Und zweiter Absatz da mal gerade. Und ich verbeuge mich vollständig mit so vielen Körpern, wie es Partikel in den Gefilden gibt. Also, Partikel ist so das, was wir Atome nennen. Ja? Das ist so dieses Dül, dieses tibetische Wort, wird auch manchmal als Atom übersetzt. Aber okay, Moment mal, wie? Bitteschön, können wir uns vielleicht gerade mal verbeugen mit so vielen Körpern, wie es Partikel in diesem Raum gibt? Wie viele gibt es denn da? Merkt ihr, was da passiert? Ey, hier, die ganzen Atome, die Partikel in den Wänden, in den Tüchern, hier in meiner Brille, alles das dient als Illustration dafür, dass alles sind Ausstrahlung und die sind jetzt alle dabei, sich zu verbeugen. Das ist so, als würden sich alle Atome des Universums jetzt gerade verbeugen. Und auch die Atome in der Luft, also die Luftmoleküle, ja. Alles geht in Vibration und alles wird als Ausstrahlung von mir erlebt. Ja? Also das Ich explodiert schon im zweiten Absatz. Versteht ihr? Ja, es ist nicht haltbar. Es ist bewusst so gigantisch und dann passiert etwas Wunderbares. Wenn wir nachgeben und uns das vorstellen, wow, ich kriege jetzt Gänsehaut, wenn ich mich wieder darauf einlasse. Wie ist denn das schön, sich mit allen Wassermolekülen des Titilsees zu verbeugen und allen Atomen, die in den Bäumen sind und mit jedem Atom in diesem Körper und in euren Körpern, wenn alles nicht mehr getrennt ist von mir, ja, es ist alles nicht getrennt, es ist alles irgendwie dasselbe Gewahrsein voller Hingabe. Ja, und dann weiß man gar nicht mehr, wo geht diese Hingabe eigentlich hin. Diese Hingabe geht offenbar in die Natur des Seins. Denn die Buddhas sind auch nicht irgendwo anders. Die sind Teil dieser reinen Gefilde. Ja. Das ist also eine Hingabebewegung, als ob die molekulare Vibration, ja, und die subatomaren Bewegungen, alles wird hier als Verbeugungen erlebt. Die ganze Dynamik des Universums ist einfach Hingabe, ist Mitschwingen, ist sich in der Natur des Seins bewegen. Und es hört gar nicht auf. Es sind nicht 3 Verbeugungen, das hört nicht auf. Körper, Rede, Geist, egal wo wir unterwegs sind, alles verbeugt sich. Jede Geistesbewegung ist eine Verbeugung, jedes Wort ist eine Verbeugung. Merkt ihr?
Merkt ihr was? Ja? Ihr habt es gestern beim Lesen vielleicht so gespürt und vielleicht ein bisschen gezuckt und ein bisschen, ja? Und dann geht es noch gerade weiter, 3. Absatz. Auf jedem Partikel, einfach damit unsere Visualisation ein bisschen leichter wird, auf jedem Partikel stelle ich mir so viele Buddhas vor, wie es Partikel gibt. Nee, also jetzt dann. Ich habe schon Mühe mit der ersten Geschichte, dass sich alle Partikel verbeugen und jetzt auf jedem Partikel nochmal so viele Buddhas, wie es insgesamt Partikel gibt. Nee, also jetzt ist fertig. Versteht ihr? Und das ist gewollt. Es geht nicht darum, dass wir uns Begriffe machen. Es geht darum, dass wir im Begrifflosen, im nicht mehr Vergegenständlichen verbeugen sind. Dass wir in einem Gebet ankommen, was jeglichen Bezugsrahmen sprengt. Das ist nicht mehr dualistisch. Das geht in alle Richtungen und sprengt Vorstellungen von Raum, weil alles überall gleichzeitig ist. Alle Welten durchdringen sich. In jedem Partikel sind nochmal Universen. Wow. Ich habe das damals als Ende 20, so Anfang 30, als eine unglaubliche Herzöffnung erlebt. Was Hingabe eigentlich bedeutet, was Bodhicitta bedeutet, hat völlig andere Dimensionen bekommen. Wenn jetzt auf jedem Partikel so viele Buddhas sind, wie es Partikel gibt, Buddhas, die inmitten ihrer geistigen Erben weilen und auf diese Weise alle Dharma-Räume, alle Dharma-Dhatus ausnahmslos und vollständig mit Siegreichen füllen. Wir sind immer noch im 3. Absatz. Ja, wo sind denn dann bitteschön die normalen Lebewesen? Die wurden hier kurzum einfach als erleuchtet erklärt. Weil das ist ja ausnahmslos und vollständig alles gefüllt. Mit Siegreichen, also mit Buddhas. Mit denjenigen, die die Maras besiegt haben. Das Wort Sieger, siegreich bedeutet die 4 Maras. Klesha, Skanda, Devaputra und Nidimala überwunden zu haben. Also die Illusion von Tod, die Illusion von konkreter Existenz in den Skandhas, die Illusion Kleshas, gäbe es wirklich. So. Und die Illusion, die Sinnesfreuden wären irgendwie verlockend. So. All diese Illusionen aufgelöst. Wenn ihr euch das mal vorstellt, dann ist der gesamte Raum aller Universen durchdrungen mit Erkenntnis. Wenn überall Buddhas weilen, so unzählig viele Buddhas, wie es Partikel gibt, auf jedem Partikel, auf jedem Atom, auf jedem Staubteilchen. Ja? Das bedeutet, dass das gesamte Universum mit Erkenntnis durchdrungen ist. Was macht das mit uns? Stellt euch mal vor, die Luft hier drinnen vibriert mit Erkenntnis. Ist doch der Hammer, oder? Stellt euch vor, wir können Erkenntnis einatmen und Erkenntnis ausatmen. Wir können Erkenntnis trinken und unser Pipi ist auch noch Erkenntnisnektar. Ist doch irre, oder? Keine Ausgrenzung. Ohne dass tantrisches Vokabular benutzt wird, ist das hier schon total tantrisch. Ja? Die Kontinuität des Gewahrseins, des erwachten Gewahrseins in allem. Ne? Das ist, was Tantra bedeutet. Aber das ist Sutra. Wir sind in einem Mahayana-Sutra unterwegs. Und die meisten Menschen verstehen gar nicht, was Mahayana eigentlich bedeutet. Hier habt ihr es in der Hand. Wir brauchten nur 3 Absätze zu lesen.
Aber ich gucke mal, ob ich noch mehr finde. Okay? Ich gehe mal weiter hier mit den unerschöpflichen Ozeanen von Preisungen. Also das sind Preisungen, die gar nicht aufhören. Unerschöpflich bedeutet, es preist die ganze Zeit aus allen Ecken des Universums. Ja? Alles wird zu Opfergaben umfunktioniert. Alles, was das Universum zu bieten hat. Und dann gibt es natürlich auch die relativen Ebene. Ich bekenne jede einzelne all der schädlichen Handlungen, die ich jemals unter dem Einfluss von Begierde, Hass und geistiger Vernebelung mit dem Körper der Rede und ebenso auch mit dem Geist beging und so weiter. Aber immer gleich alles, wir räumen auf, wir bekennen alles, wir freuen uns an allem und so weiter. Das sind die klassischen 7 Zweige. Und dann gibt es so Wünsche, die mehr so im Relativen sind, was immer es für Lebewesen, ich bin jetzt auf Seite 2, im unteren Drittel, was immer es für Lebewesen in den 10 Richtungen gibt, mögen sie alle, wo immer sie sich befinden, für immer Glück, frei von Krankheit erfahren. Mögen die Dharma-Wünsche aller Lebewesen förderliche Bedingungen finden, also verwirklicht zu werden und sich zudem ihre Hoffnung verwirklichen. Das sind so Wünsche auf der relativen Ebene. Diese Wünsche dann selber ins Erwachen zu finden und so, die werden allerdings dann immer unverschämter. Ja, dann ist es schon unten auf Seite 2, heißt es, möge ich in den Sprachen der Götter, Nagas und Nöjin, also der Reichtumsgötter, in den Sprachen der Tröbums und Menschen mit sämtlichen Ausdrücken und Sprachen aller Wesen, wie viele es auch sein mögen, den Dharma lehren. Okay, kein Problem mit Omnipotenz und so weiter, Omniscienz, also Allbewusstheit. Alles steht zur Verfügung und es wird grenzenlos ausgedrückt. Okay, aber hier kommt etwas zum Ausdruck, dass es Bodhisattvas und Bodhisattvas nicht scheuen, sich in neue Bereiche hineinzuwagen, neue Sprachen zu lernen, sich mit allen Sprachen auszudrücken und wenn sie dann auch noch die KI einsetzen und das auch wieder als eine Sprache nehmen, was auch immer, es wird alles hemmungslos genutzt. Und es gibt keine Begrenzung, keine Vorstellung, die behauptet, nee, geht nicht, kann ich nicht, gibt's nicht. Und es ist auch gar nicht so, dass das Ich das alles können müsste. Es ist ja das Nicht-Ich, was das alles kann. Okay? Das Ich ist ja schon im 3. Absatz explodiert. Das gibt es nicht mehr. Jetzt wird alles aus der Dimension dieser großen Offenheit heraus praktiziert, ohne Mittelpunkt, nur noch als eine Vision, wie es sein könnte. Und dann kriegen wir ja so ein bisschen was mit. Also, ich habe euch die Geschichte von dem Neffen von Lamazzoni ja schon erklärt, also der Sohn seiner Schwester. Ne? Lamazzoni war der Abt unseres Klosters, unterrichtet ja auch manchmal hier in Europa, auch in Deutschland, Frankreich, Slowakei und so weiter. Lebt aber in den USA. Ja, sein Neffe, 8, 9, 10 Jahre alt, er sprach nur Französisch. Aber der besuchte Lama Gendun total gerne. Und er ging immer rein zu Lama Gendun ganz alleine. Jeder hatte freien Zugang. Die Tür war ja immer offen, man konnte immer reingehen. Also ab einer gewissen Zeit morgens, wenn Gendun dann gefrühstückt hatte, danach war es offen. Der kam jedes Mal raus und hat gesagt, wir haben uns darüber unterhalten und das.
Die haben sich hin und her unterhalten, er auf Französisch, Gendin auf Tibetisch. Die haben von Geist zu Geist gesprochen und Gendin hat es geschafft, mit ihm zu sprechen und der hatte null Hemmungen, wieder zu Gendin zu gehen. Es war keine Anstrengung, er brauchte keinen Übersetzer. Der hatte halt keine begrenzenden Vorstellungen, dass er sich mit Gendin irgendwie in einer anderen Sprache so sprechen müsste. Die haben das geschafft. Einmal ist es mir selbst passiert, das habe ich euch vielleicht auch schon mal erzählt. Einmal hatte Gendin keinen Übersetzer und ich spreche ja kein Tibetisch, ich habe ja nur Schrift-Tibetisch. Aber dieses Phänomen, dass Gendin meinen Geist lesen konnte, das war mir schon sehr vertraut. Dann hat er mich geschnappt und mich gebeten, für ihn so ein längeres Interview zu übersetzen. Und er hat es einfach geschafft, dass ich 20 Minuten übersetzt habe über die verschiedenen Blockaden in den Chakras dieser Frau und was sie mit ihrem Herzchakra machen soll, was mit ihrem Herzchakra, mit ihrem Kehlchakra, Ich kann mich noch an diese ganze Unterweisung erinnern. Das floss in meinen Geist rein, das floss in Französisch raus. Ich konnte keine Frage zurückstellen, weil ich ja nicht Tibetisch sprechen konnte. Ich war leider ein bisschen beschränkter als der Neffe. Ich hatte da so ein enges Konzept, dass das irgendwie nicht möglich war. Aber er konnte ja meine verzweifelten Geistesbewegungen lesen und antwortete dann immer das, was ich eigentlich hätte fragen wollen. Und so war ich ein fragloser Übersetzer. Ja? Alles, was ich fragen wollte, beantwortete sich und die Worte waren da, um es auszudrücken. Und die Frau verstand und hat sich bedankt und ist weitergezogen. Es hat nichts gefehlt. Einmal in meinem Leben ist das passiert. Einmal. Okay? Nichts, aber nur weil niemand anders da war. Und irgendwie hat er mit seinem Segen das geschafft, in allen Sprachen zu reden. Okay? Versteht ihr? Da ich so diese kleinen Erfahrungen habe, kann ich mir ein bisschen vorstellen, dass wir, um in allen Sprachen reden zu können, gar nicht unbedingt das Vokabular und die Grammatik dieser Sprachen kennen müssen. Wir müssen in den Geist der Menschen reden können. Und dieses Phänomen, das wird schon in dem Pali-Kanon beschrieben, dass alle Anwesenden beim Buddha verstanden, obwohl die aus unterschiedlichsten Landesteilen kamen. Also dieses Phänomen wird berichtet. Es wird nichts von Übersetzern gesagt. Es wird davon berichtet, dass Menschen verstanden, obwohl er sicherlich nicht die Sprachen Südindiens gesprochen hat. Die sind völlig anders als die nordindischen Sprachen. Ja? Also diese Phänomene, die wurden damals schon berichtet. Also in den Sprachen aller Lebewesen sprechen zu können, das bedeutet nicht, dass wir Sprachen lernen müssen. Wir müssen innere Kommunikation lernen. Es gibt Menschen, die können mit Tieren reden und die verstehen die. Das gibt's auch. Sind mir auch schon begegnet. Es ist unglaublich, was da möglich ist. Der 16. Karmapa hat mit seinen Vögeln geredet. Er hat den Dharma unterrichtet und hat verstanden, was sie braucht. Aber es gibt auch Menschen unter uns, die das können. Okay? Also, ich habe jetzt mal ich habe ja gesagt, ich greife hier und da mal so Punkte raus. Wenn wir jetzt in dieser Dimension unterwegs sind, was ist denn dann wirklich? Ist unsere Begrenzung wirklich zum Beispiel meine, dass ich es nie geschafft habe, Griechisch zu lernen, obwohl ich da jedes Jahr hinfahre? Ist diese Begrenzung wirklich? Oder müssten wir sagen, das ist ja eigentlich nur eine Beschränkung, die dieser Geist sich selbst auferlegt und eigentlich ist es doch wirklich, und wir sehen es manchmal an Beispielen, dass wir von Herz zu Herz kommunizieren können. Ja, und das ist doch die Wirklichkeit, auf die wir uns ausrichten wollen. Das, was uns eigentlich möglich ist und was wir manchmal erleben, dass es passiert. Und dann wieder ziehen sich die Schleier zu. Und das versuchten diese Art Gebete, Texte, Überlieferungen, die versuchen uns zu öffnen für das, was unser eigentliches Potenzial ist.
Und dann irgendwann wird man so jemand wie Gendün, der sich einfach in Europa auffällt und nie unsere Sprache gelernt hat, aber uns alle verstehen konnte. Und wo wir ganz oft das Gefühl hatten zu verstehen, obwohl wir ihn direkt gar nicht verstanden. Ja? So. Also die Wahl hier, die wir haben, ist richten wir uns auf die beschränkte Wirklichkeit aus, wo man so einen Konsens hat, naja, es ist möglich, den grünen Baum vielleicht zu finanzieren, vielleicht klappt das ja. Oder richten wir uns auf die unbeschränkte Möglichkeit aus, dass das nur ein kleiner Event ist, eine kleine Zuckung im Weltgeschehen, dass auch mal so ein grüner Baum entsteht. Aber eigentlich entstehen unzählige grüne Bäume gleichzeitig in allen Welten. Ja? Klingt komisch, aber eigentlich viel wirklicher. Denn die tragen wir ja in uns. Die äußeren Strukturen sind ja bloß ein Anlass, um sich abzuarbeiten, ja? um Dinge zu lernen. Aber was wir so damit verbinden, das entsteht ja in dem Moment, wo wir verbunden sind. Und da gibt es gar keine Grenzen, da braucht es auch gar keinen Verputz. Es braucht auch keinen Brandschutz. Vielleicht brauchen wir einen Blitzschutz, weil diese Blitze so einfahren. Ja? Aber der Blitzschutz ist schon eingebaut in der Natur des Geistes. Also da sind wir schon geschützt, ne? Für diese Geistesblitze, die da so kommen. Versteht ihr? Wir sind so im Haften am Konkreten gefangen, dass wir denken, es geht um diese Mauern da. Es geht um dieses... Nee. Es geht um die Erfahrung. Es geht um das Innere. Und das ist im Moment des Erlebens bereits da. In dem Moment, wo eine Vision in uns auftritt, in uns auftaucht, leben wir in der Vision. Da ist keine zeitliche Verzögerung. Damit arbeitet das Sutra Mahayana. Und damit arbeitet auch Tantra. Tantra bedeutet, diese Visionen dann als Visualisationen zu erleben. Aber wir bauen da immer so Bremsen ein, weil wir denken, das Erleben findet dann irgendwann mal statt, wenn ich es geschnallt habe. Nein, jetzt im Moment, wo die Übertragung stattfindet, jetzt im Moment, wo sich mein Geist öffnet für dieses Erleben, in dem Moment findet alles statt. Nicht später. Es kann nie später stattfinden. Es findet in dem Moment statt, wo niemand mehr auf der Bremse steht. Okay, ich blätter mal weiter. Mal gucken. Nee, jetzt gibt es eine Pause. Gut, dass es da hinten so eine große Uhr gibt, auf die gelegentlich mein Auge fällt. Also, es gibt jetzt eine 20-minütige Pause. Das ist ganz wichtig für unsere Übersetzung. Und ich werde nur punktuell noch so ein paar Punkte herausgreifen. Der Unterricht heute Vormittag, hört noch mal zu, Ilona. Psst, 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 psst. Der Unterricht heute Vormittag, der wird um 12 Uhr aufhören. Ich mache dann um 11:45 eine Zufluchtszeremonie. Auch wenn es nur eine Person hat, Gendun hat mir eingehustet, dass ich die Person nicht nach Hause gehen lassen sollte, sondern mich darum kümmern. Deswegen gibt es um 11:45 dann eine Zufluchtszeremonie, an der ihr alle teilnehmen dürft, wenn ihr anwesend sein wollt als Zeugen. Okay. Also ich werde mich nicht um den Zoom kümmern, wir dürfen den Zoom einfach laufen lassen. Ihr dürft die Kamera, wir stellen die dann noch ein bisschen besser ein, ich komme nämlich runter von diesem Podest für die Zeremonie, aber das kann einfach laufen, ihr dürft dabei sein als Zeugen. Ich werde mich aber nicht um euch kümmern. Okay? Also,
Keine Aufzeichnung. Okay. Bevor wir jetzt in die Pause gehen, ihr könnt noch auf den Zug aufspringen. Wer möchte, außer Bernd? Wo ist Bernd? Da bist du. Wer möchte außer Bernd noch Zuflucht nehmen? Gibt es da noch irgendjemanden, der aufspringen möchte? Nein? Dann haben wir eine sehr privilegierte Situation. Statt die vielen, die es sonst gibt, ihr wisst, meine letzte Zufluchtszeremonie war in Israel mit 70. Ja, 70 Personen, die in Tovana, in diesem Vipassana-Zentrum, Zuflucht genommen haben. Das war eine reine Provokation, ich gebe es zu. Nein, das war natürlich keine, aber es hat noch nie so eine Zeremonie in diesem Vipassana-Zentrum stattgefunden. Die haben auch noch nie gebetet. Das haben wir auch gemacht. Nein, nicht das. So schlimm. So schlimm war es nicht. Nein, wir haben Wunschgebete von Chatra Rinpoche aufgehängt, die auf tibetischen Flaggen, so Prayer Flags aufgedruckt waren, mit englischer Übersetzung, und die waren auf Wunsch des Zentrums, haben wir vor dem Eingang zur Meditationshalle haben wir die aufgehängt, aber vorher haben wir die vorgelesen und ich habe sie ein bisschen erklärt. Chatra. Ja. Der berühmte Nyingma Lama, der in Nepal, in Kathmandu gelebt hat und der die Nase voll hatte von Westlern. Ja, weil die nicht belastbar sind. Okay, ich habe nicht das Karma wie Chatra Rinpoche. Ich bin selber nicht belastbar und kümmere mich um die nicht belastbaren. Also, ab jetzt 20 Minuten Pause, das heißt, wir treffen uns 25 nach wieder. Wär's? Wollen wir es mal wieder versuchen mit ein bisschen... Hallo, hallo? Also, da sind wir als Lamas ja machtlos, wenn es da ein Buffet hat mit den Resten vom... Genau, ne? Also ein Buffet, angeregte Sangha-Gespräche, da sind wir machtlos. Da konzentriere ich mich dann immer auf euch, treue Zoom-Teilnehmende. Ihr sitzt da ganz unabgelenkt. Genau, immer schön pünktlich und ja, wir zoomen euch auch mal ein bisschen Buffet darüber, ne? Das wäre so schön. Ich warte jetzt mal, dass die Technologie endlich mal Fortschritte macht, ne? Dass sie das auch noch hinkriegen. Also erstmal ein paar klärende Worte zu morgen. Morgen werden wir hier im Raum den Beamer aufbauen, sodass wir Steven groß sehen können, und wir werden nur auf Englisch sprechen. Alle, die nicht direkt im Englischen mitkommen, ihr müsst euch Kopfhörer mitbringen. Okay? Ihr braucht Kopfhörer. Geht nicht anders. Ja? Denn es wird auf dem Zoom-Kanal auf Deutsch übersetzt. Und Steven ist ein international reisender Dharma-Lehrer. Ich denke, der kriegt das hin, mit gewissen Pausen auch zu sprechen. Ich werde die Moderation ein bisschen machen, werde hoffentlich auch es schaffen, Pausen entstehen zu lassen, langsam zu sprechen. Aber hier, denkt dran, alles nur auf Englisch und auch die Fragen, die gestellt werden, auf Englisch. Ja, denn alles andere macht es ein bisschen komplizierter. Okay. Aber wir kriegen das dann schon hin. Und wenn hin und wieder mal was Deutsches auftaucht, dann werde ich das natürlich übersetzen, damit wir nicht den Kanal wechseln müssen. Die Frage ist, ob es eine französische Übersetzung gibt, Tobias. Ich bin nicht auf dem Laufenden. Gibt es morgen eine französische? Du wüsstest nichts Gegenteiliges. Ich sehe die Fabienne gerade im Bild. Fabienne, hast du morgen etwas gehört? Du weißt auch nicht Bescheid?
Es gibt keine französische Übersetzung. Okay, gut. Ja, lass uns doch diesen Moment der Stille etwas fortsetzen. Wenn ich da so hineinspüre, wie sich meine Meditation subtil verändert im Nachklang des Samantabhadra Wunschgebetes. Ich weiß nicht, wie ich euch das so rüberbringen kann, aber da ist so eine unglaubliche Lebendigkeit, dieses Vibrieren aller Partikel des Universums, ohne dass man das benennen muss, mit was sie vibrieren, sondern sie vibrieren, alles schwingt und in diesem Schwingen wir selbst und sind völlig untrennbar davon. Wenn ihr mal das so als Kessel-Visualisation ausprobieren wollt, überall, wo es in der Haut vibriert, also zum Beispiel die Wangen im Gesicht, vielleicht die Nasenflügel, die Stirn, überall, wo es vibriert, vielleicht auch spürt ihr die Arme, überall tanzen kleine Buddhas.
Überall sind Buddhas aktiv und lehren den Dharma. Es geht, wie gesagt, nicht darum, ob es stimmt, sondern es geht nur darum, was es mit uns macht. Welche Wirkung diese Sichtweise hat. Wenn wir dann irgendwo in diese Regionen des Körpers gehen und in irgendeiner der vielen Zellen unseres Organismus den Unterweisungen der Buddhas zuhören. Wir sagen ja manchmal in den körperbasierten Therapien, dass der Körper, die Organe, die Zellen zu uns sprechen. Wie ist es, wenn sie uns den Dharma lehren würden? Die innere Haltung verändert sich in Richtung eines Lauschens. Wir lauschen ins Universum, in diese Welt des Erlebens hinein. Und wir lauschen den nicht begrifflichen Unterweisungen, die sich gar nicht in Sprache vollziehen.
Nehmen wir uns noch ein paar Kostproben aus dem Wunschpfad der vortrefflichen Aktivität. Zum Beispiel unten auf Seite 3. Auf einem Partikel sind so viele reine Länder, wie es Partikel gibt. Ein reines Land ist die Bewusstseinsdimension eines Buddhas. So könnt ihr euch das übersetzen. Ein reines Land ist wie ein Buddha, ja, dieses Wirkfeld, zum Beispiel das reine Land von Amitabha, Sukhavati, das Land der Freude, ist der Ausstrahlungsbereich des Samadhis von Amitabha, der in diesem grenzenlosen Bewusstsein sich auffällt, nicht sitzt, der sitzt nicht, das ist kein, ja, das ist, sondern das ist ein nicht mehr fassbarer Geistesstrom, der in dieser Weite des Gewahrseins aufgeht, so wie grenzenloses Licht, das ist ja sein Name, und alle, die da in die Nähe kommen, deren Geist öffnet sich. Das ist so, als würden wir selber wie so ein Energiefeld, wie so ein Planet durchs Universum kreisen und irgendwann kommen wir in die Umlaufbahn um Amitabha oder wir kommen in die Umlaufbahn um Tara oder Umlaufbahn um Chenrezig. Ja? Wir kommen in die Nähe so. Unser Feld nähert sich an und in unserem Feld findet eine so starke Wechselwirkung statt mit diesem mega starken Feld der Ausstrahlung dieses erwachten Wesens, dass es unvorstellbar leicht ist, im offenen Geist zu verweilen. Das haben wir alle mit Gendun erlebt und erleben es auch heute noch mit anderen Meistern. Man brauchte nur in sein Feld einzutreten. Die Leute wussten schon gar nicht mehr, was für Fragen wir haben. So, die Fragen fallen weg, es ist alles fraglos offen. Es ist so leicht, jeder versteht Mahamudra, es ist überhaupt das Leichteste der Welt und dann ist man vielleicht aufgrund nachlassender Hingabe oder geringer, also die räumliche Distanz vielleicht ist größer und dann weiß man nicht mehr, wie es geht. Ach, hätte ich doch nur, als ich bei ihm war, das und das gefragt, denkt man sich dann. Dann versucht man es wieder und wieder dasselbe Phänomen. So, ja, und das ist, was wir reine Länder nennen. Reine Länder sind wie so Gravitationsfelder, in denen dann unzählige Wesen in diesem Raum unterwegs sein können. Und was diese Felder miteinander verbindet, ist Vertrauen. Ja, wenn wir die Kraft des Vertrauens in Amitabha oder Tara oder so entwickelt haben, dann kommen wir in ihren Einflussbereich, in ihre Wirksphäre hinein. Und darin vollzieht sich unser eigener Weg, dann mit einer größeren Leichtigkeit. Aber Gendin vergaß auch nie zu erwähnen, ja, das erscheint alles so viel leichter, aber wenn du selber Schwierigkeiten durcharbeitest, zum Beispiel in einem ganz normalen menschlichen Leben, hast du mehr gelernt. Ja, das ist so. Es hat was für sich, Dinge auch durchzuleben, durchzustehen, ohne jetzt in so einem erleichternden Umfeld zu sein. Allerdings ist so ein erleichterndes Umfeld wirklich eine super Erleichterung, eine Dimension, die man nicht zu den normalen Daseinsbereichen Samsaras zählt, sondern da sind wir in einem geschützten Raum, wo sich Entwicklung stabilisieren kann. Und die Wünsche gehen dann so weiter. Und dass wir überall in allen drei Zeiten
in ausnahmslos allen Bereichen, die alle auf einem einzigen Haar Platz haben. Ja, oben Seite 4. In den Ozeanen der Gefilde von Ozeanen von Buddhas für Ozeane von Zeitaltern diese Aktivität ausführen. Diese Ozeane sind alle nicht voneinander getrennt. Das geht alles gleichzeitig. In der Mitte von Seite 4 möge ich in einem einzigen eins drüber, möge ich in alle zukünftigen Zeitalter eintreten und zudem in jedem einzelnen Augenblick in sie eintreten, indem ich mich im Bruchteil eines Momentes in sämtliche Zeitalter aller 3 Zeiten, also Vergangenheit, Gegenwart und Zukunft, begebe und in ihnen wirke. Also, ja? Okay. Das Beste, was uns passieren kann, ist, dass wir staunen und denken, wenn ich das doch nur mal verstehen könnte. Und dann erahnen wir vielleicht, dass jetzt alles Vergangene und alles Zukünftige gegenwärtig ist. Wir ahnen das. Alles, was je war, hat Spuren hinterlassen. Alle Spuren, alles, was noch wirkt, ist jetzt am Wirken. Alles, was je in der Zukunft sein wird, hat jetzt schon sein Potenzial. Die Wirkkräfte, die diese Kombination ermöglichen, die wir Zukunft nennen, sind jetzt schon da, egal wie sie sich dann kombinieren. Ja? Im Jetzt, in diesem nicht fassbaren, sich ständig fließenden Jetzt, ist das gesamte Potenzial aller Zeitalter enthalten, aller Wirkungen. Ja? Alles ist jetzt da. Nicht in seiner finalen Ausgestaltung und nicht in seiner vergangenen Ausgestaltung, aber die essentiellen Kräfte. So wie man versucht, sich das herzuleiten wie im Urknall oder kurz vor dem Urknall, wie alles, was es braucht, um eine Welt entstehen zu lassen, wie alles irgendwie schon da gewesen sein muss. Genau wie aus einem winzigen Samen ein riesiger Baum entstehen kann. Potenziell ist es schon da, der Samen mit seiner Umgebung, ja? Die nährende Umgebung. Okay. Spannend, ne? Gehen wir noch ein bisschen weiter. Also dieser Satz hier auf Seite 5, der 3. Absatz von unten, der ist ja sehr berühmt geworden. Was immer die Grenzen des Weltalls sind, das erst sind auch die Grenzen sämtlicher Lebewesen. Dort erst sind die Grenzen von Karma und Emotionen und erst dort sind die Grenzen meiner Wunschpfade. Wird oft zitiert, diese Passage. Wenn wir von unermesslicher Liebe sprechen, und die soll wirklich unermesslich sein, dann geht es nur so. Genyon hat uns das noch versucht klarzumachen, indem er sagt, ja, ihr seht diese Lebewesen nicht, aber überall, wo es Raum gibt, gibt es Lebewesen. Die sind ja dann nicht verkörpert, sodass unsere Augen die sehen können, aber die sind überall. Er kommunizierte mit denen, überall. Der sagt, wir denken, da wären irgendwie leere Räume. Das sind keine leeren Räume. Überall ist was los. Und wenn ich sagen würde, also das ist jetzt einfach alles viel zu viel, ich kümmere mich nur um den Planeten Erde. Ist eine Eingrenzung.
Klingt ebenso unrealistisch wie alles andere, dass ich mich um alle kümmere, alle Lebewesen, die mit diesem Planeten Erde zu tun haben, aber es ist im Rahmen des Weltalls eine Eingrenzung. Unermesslich ist das nicht mehr. Wenn ich sage, ja okay, ich mache das jetzt mal für 1000 Leben. Das ist doch mächtig, oder? Richtig, das ist doch ein Engagement. Dann kommst du zu so einem Bodhisattva, sagt 1000 Leben und dann, was willst du dann machen? Willst du dann aussteigen, irgendwie Ferien machen oder so? Bodhisattva gibt es nicht mehr, jetzt machst du nur noch so deine Eremitenpraxis und nee, wenn es unermesslich sein soll, wenn es grenzenlos, mach nicht deine Ferienplanung mit. Ja? Egal wie du meinst, du müsstest den Stretch, ja, du hast jetzt schon auf 1000 Leben gestretcht, ja. Aber dann irgendwann soll es doch bitte vorbei sein mit diesem Samsara. Es soll doch endlich mal vorbei sein. Dann guckt dich der Gendyn oder irgendein anderer Bodhisattva oder großer Meister guckt dich an und sagt, wie? Hast du nicht verstanden? Die wahre Natur von Samsara? Wenn du willst, dass es vorbei ist, hast du die wahre Natur von Samsara nicht verwirklicht. Du hast nicht erkannt, dass jetzt, da wo alle denken, wir wären in Samsara, dass jetzt das reine Land des Erwachens ist. Jetzt. Das reine Land ist jetzt. Du brauchst nicht irgendwo anders hin nach Devachan zu gehen. Jetzt. Wenn du das nicht verwirklicht hast, lass es sein. Kümmere dich erst gar nicht um andere. Du wirst ihnen nur irgendwelche sehr limitierten Vorstellungen von Befreiung beibringen, wo sie meinen, sie müssten sich aus etwas befreien und wohin gehen, wo es dann deutlich anders ist, statt die wahre Natur ihrer jetzigen Erfahrung zu erkennen. Du wirst sie nur auf den falschen Weg führen. Okay, merkt ihr das? Dieser Wunsch, dass die Bodhisattva-Aktivität, die vermeintliche, wo wir ja schon gehört haben, ich spreche heute Nachmittag noch ein bisschen drüber, was Nirvana und erwachte Aktivität ist. Ja, aber wenn wir nicht verstanden haben, dass es gar niemanden gibt, der da wirkt, und das, was wir bewirken wollen, dass es schon jetzt im Erleben drin ist, schon jetzt ist es da, schon jetzt ist das reine Gefilde hier und schon jetzt haben wir die Augen, um es wahrzunehmen. Alle anderen Vorstellungen, dass es woanders hinginge, dass etwas weg sein muss, damit etwas anderes da sein kann, all das hält Grenzen aufrecht, ist Anlass für Stress, weil wir nicht zufrieden sein können mit dem, was ist. Wir brauchen etwas anderes. Und dieses andere, dafür scheint es Bedingungen zu geben. Das heißt, wir knüpfen Erwachen an Bedingungen. Wir denken, nur wenn es anders ist, da kann dann Erwachen stattfinden. Es ist so logisch, oder? Es macht so Sinn, wenn ich euch das so sage. Ne? Aber das versteckt sich hinter ganz vielen spirituellen Ansätzen. Dieses Gefühl, jetzt ist nicht gut, später ist besser. Anders ist besser. Und es braucht ganz schön viel Sitzfleisch oder Beharrungsvermögen, so als Dharma-Lehrer, wenn rundherum irgendwie die Krisenstimmung immer wieder tobt, in dieser Schau zu bleiben, bitteschön, wo ist sie, die Krise? Ja, sie ist da, wir können über Bedingungen sprechen, wir können natürlich uns voll drauf einlassen. Heute treffen sich Putin und Trump, ob uns das ein Geschenk beschert oder eine weitere Katastrophe, ich neige eher zum Zweiten. Aber deswegen ändert sich nicht die Natur des Seins. Versteht ihr? Ich habe gestern Abend Nachrichten geguckt. Ja,
Samsara muss man ab und zu mal gucken, wie es läuft. Ja, sonst vergisst man das. Jetzt alles gut. Natur des Geistes, so fein wie eh und je. Natur des Leidens, so fein wie eh und je. Natur des Glücks, so fein wie eh und je. Okay, aus dieser Sicht heraus ist das reine Land immer jetzt. Und wenn wir nach dem Tod, also wenn wir diesen Körper verlassen, ins reine Land wechseln wollen, dann gehen wir nicht in westliche Richtung hinter unzähligen Planeten und Weltsystemen immer schön nach Westen. Ihr müsst immer sagen, ihr müsst das richtig klar kriegen im Kopf. Wenn ihr sterbt, dann Amitabha ist der Buddha, der westliche Buddha im westlichen Gefilde von Sukhavati. Also nehmt euch doch vielleicht einen Kompass mit. Vielleicht geht es ja doch nach außen. Lasst euch einen Kompass in den Sarg legen oder so. Ja? Also es muss nach Westen gehen. Ja? Westen heißt nur unterscheidende Weisheit. Heißt gar nichts anderes. Und dass man alle begrenzenden Vorstellungen, ja, das unterscheidende, zeitlose Gewahrsein, das, wo die Natur der Erscheinungen, die leere Natur sämtlicher Erscheinungen wahrgenommen wird. Dafür steht Amitabha. Mit all den anderen Aspekten des zeitlosen Gewahrseins. Und alle Welten und Gefilde, die dazwischen liegen und die man hinter sich lassen muss, das sind all die vielen Versuchungen, wo man sich noch einnisten könnte. Wo man sich noch irgendwie wo man hängen bleiben könnte. Ja? Also geht auf die Reise ins Jetzt und das ist der Westen. Oder wenn ihr wollt, das ist der Osten. Oder wenn ihr wollt, das ist die Mitte. Das spielt dem Buddhas überhaupt keine Rolle. Wir kommen immer im reinen Land an, wenn wir in die wahre Natur des Jetzt gehen. Also brauchen wir uns nicht nach Sukhavati zu begeben. Das Sukhavati ist in uns. Ja, Devachan ist bereits in uns, ist nicht woanders. Aber es erschließt sich uns nur, es eröffnet sich uns nur, wenn wir es schaffen, es zuzulassen, uns darauf einzulassen, sozusagen vertrauensvoll hineinzuschmelzen. Und das wäre es, was wir mit dem Pova machen würden, jetzt als letzte innere Bewegung, egal ob es das Amitabha Pova ist oder Mahamudra Pova, wir schmelzen ins Jetzt. Wir schmelzen in dieses klare Licht. Wir lassen alle Grenzen fallen, lassen alle Gefilde, alle Welten hinter uns, alle Vorstellungen. Und in diesem Jetzt ist alles, was es braucht. Da sind alle reinen Gefilde gleichzeitig vorhanden. In der etwas relativeren Darstellung heißt es immer so, Devachan, von dort aus kannst du in alle reinen Gefilde aller anderen Buddhas gehen. Du kannst sie besuchen. Das hat aber, du brauchst dich gar nicht auf den Weg zu machen. Das ist bloß, dass die verschiedenen Buddha-Gefilde einen etwas anderen Samadhi-Geschmack haben, etwas andere Vibration aufgrund der verschiedenen Wunschpfade dieser Bodhisattvas, die dann Buddhas geworden sind. Es gibt sehr subtile Bereiche, die völlig nicht begrifflich sind, oder es gibt Bereiche wie Devachan, in denen Begrifflichkeit absolut an der Tagesordnung ist und auch Emotionen noch auftauchen können. Je nachdem, wie weit dein Loslassen geht, wirst du weitere Gefilde entdecken, ja, weitere Dimensionen des erwachten Seins. Devachan, Sukhavati, ist die bestmögliche Eintrittspforte. Die ist am nächsten dran an unserem jetzigen Erleben mit all unserem Greifen. Das ist sozusagen der Zugang zum klaren Licht, zum unermesslichen Strahlkraft unseres Geistes,
der mit der Kraft des Vertrauens sehr leicht stattfinden kann, sobald der Geistesstrom diesen Körper verlässt. Wenn in dem Moment dieses Vertrauen da ist, dann kann sich dieses reine Land eröffnen. Während die anderen subtileren reinen Bereiche, zum Beispiel jetzt dieser sehr subtile Bereich wie Ogmin, Arkanishta oder so, ist ein ganz, ganz subtiler Erfahrensbereich, den rechnen wir dem 7. Bhumi und von da ab zu. Ja, das sind höchste Stufen des Erwachens. Aber andere Bereiche, Medizin-Buddha ist auch leichter als Ogmen zum Beispiel. Ja, also das sind so Schwingungsebenen innerhalb des Erwachens. Ja? Bis hin zum vollkommenen Erwachen, wo man gar keinen Namen mehr gibt. Ja? Okay, das habe ich jetzt auf Wunsch nochmal von einer Teilnehmenden ein bisschen mehr ausgeführt. Da habe ich gedacht, okay, sprechen wir doch noch ein bisschen über die Rheinländer, die ja hier im Wunschgebet da auch eine ziemliche Rolle spielen. Und damit seid ihr schon frei für heute Vormittag. Wir widmen jetzt und dann kommt die Zufluchtszeremonie. Sunam diyin tam je sing panin topne ne penjanam pam jene kenga na chim palam dumpaye sipet sole java shu Jampem pavun cinta kem padang kuntu sampo deyan deshinte Denda kunjin jesun da lom jeng gewan denda tanje rabtumu Sangye kusum nipen jin lam dang Chene min juen dem pen jin lam dang Kende min je dem pen jin lam ji Jintang Ovaman Lam Jumpaju. Ich wiederhole es nochmal für diejenigen, die das nicht gehört haben. Heute Nachmittag findet alles wie immer statt. Diese Zeitplanänderung, die ich mal angekündigt habe, die ist obsolet. Ich versuche morgen zwischen den Gesprächen mal so 5 Minuten, 10 Minuten einzuschieben für die Brasilianer, aber es läuft alles ganz normal ab, heute Nachmittag und morgen. Marianne, du möchtest was sagen? Da ist nur eine Hand, die sich bei euch gehoben hat, aber Fragen heute Nachmittag. Ich hoffe, da komme ich dann dazu. Unterricht um 16 Uhr, Heiko um 15 Uhr. Ja, also das heißt normal.